Liebe Hörerinnen, lieber Hörer, Sie sollten wissen, dass diese CD keine Wunder vollbringen kann. Jedoch können Sie lernen, Ihr Unterbewusstsein so zu programmieren, dass unbewusste Verhaltensweisen geändert werden, wobei Sie ab dem ersten Tag positive Veränderungen feststellen können. Mit dieser Methode habe ich mein eigenes Schnarchen wunderbar in den Griff bekommen. Als ich vor vielen Jahren einige Tage im Krankenhaus verbringen musste, sagte mir mein Bettnachbar, dass ich sehr laut schnarchen würde. Wie Sie sich sicherlich vorstellen können, war mir dies natürlich äußerst unangenehm. Bedenkt man dabei, dass das Schnarchen bis zu 90 Dezibel erreichen kann, das entspricht der Lautstärke einer stark befahrenen Autobahn, bekommt man eine Vorstellung davon, wie störend das Schnarchen für den Partner ist. Da es gegen das Schnarchen bislang noch keine befriedigende Lösung gab, entschloss ich mich, mit der bewährten Methode der Selbsthypnose zu arbeiten, die ich ja schon seit Jahren praktiziere. Mir war aber auch bekannt, dass das Schnarchen immer am lautesten ist, wenn man auf den Rücken liegt. Da man das Schnarchen in der Regel selber nicht bemerkt, habe ich mir in der Selbsthypnose die Suggestion, also den Befehl erteilt, mein Schnarchen im Schlaf bewusst wahrzunehmen, also zu hören und mich im Schlaf auf die Seite zu legen. Von der ersten Nacht an funktionierte die unterbewusste Programmierung wunderbar. Immer wenn ich zu schnarchen anfing, reagierte ich sofort, drehte mich zur Seite und schlief weiter, ohne laute Schnarchgeräusche. Für mich und meinen Bettnachbarn war das eine angenehme Erleichterung. Die Vorteile dieser Suggestion sind eindeutig. Der Schlaf ist entspannter und da die Schnarchperioden nur ganz kurz andauern, auch für den Körper gesünder, da die Durchblutung nicht in Stocken gerät und auch Ihr Partner kann wieder einen ungestörten Schlaf genießen. Faktoren, die das Schnarchen fördern und die Sie vielleicht abstellen können, sind Übergewicht, Nikotin, Koffein und Medikamente, wie zum Beispiel Schlafmittel, die die Muskulatur erschlaffen lassen. Auch Alkohol hat eine schlaffördernde Wirkung. Es gibt die Faustregel, die besagt, dass jedes Glas Wein circa 1 Stunde Schnarchen bedeutet. Mithilfe dieser CD werden Sie Ihrem Unterbewusstsein die richtigen Befehle erteilen und schnell zu einem schnarchfreien Schlaf gelangen. Und das Besondere daran ist, dass Sie keinen zusätzlichen Zeitaufwand haben. Sie hören die CD einfach zum Einschlafen und lassen sich von meiner Stimme und der harmonischen Musik sanft in den Schlaf begleiten. Sie werden von mir nicht mehr geweckt. Die Meditation läuft nach ca. 27 Minuten aus und Sie schlafen weiter. Für einen dauerhaften Erfolg sollten Sie mindestens über einen Zeitraum von 21 Tagen täglich die CD hören, damit sich der Befehl, aus der Rückenlage in die Seitenlage zu wechseln, in Ihrem Unterbewusstsein automatisiert. Wenn Sie das 21-Tage-Phänomen noch nicht kennen, dann hören Sie bitte jetzt genau zu. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg mit dieser CD. Aber jetzt das 21-Tage-Phänomen. Beherzige das 21-Tage-Phänomen. Ein anderer Name für Glaubenssatz ist Gewohnheit. Alle Gewohnheiten, die du im Laufe deines Lebens angenommen hast, sind Gewohnheiten geworden, weil du sonst nicht würdest überleben können. Stell dir einmal vor, du müsstest schnelle, lebensrettende Reaktionen, zum Beispiel im Straßenverkehr, erst bewusst durchdenken, ehe du handelst. Du wärst wahrscheinlich tot, ehe du damit fertig bist. Deshalb können wir automatische Reaktionen entwickeln, die blitzschnell, ohne nachzudenken, ablaufen. Am Anfang war das natürlich anders. Da hast du jede Phase deiner Reaktion durchdacht, analysiert, verbessert, sie immer wieder wiederholt, bis irgendwann aus deiner bewussten Steuerung eine automatische Reaktion geworden ist. Gewohnheiten nutzen denselben Mechanismus im Gehirn. Du nimmst deinen Stammplatz ein, ohne darüber nachzudenken. Du fährst dieselbe Strecke ins Büro, ohne darüber nachzudenken. Du isst sogar, ohne darüber nachzudenken.
Du erledigst gewisse Dinge, meist Routineaufgaben, ohne darüber nachzudenken. Gewohnheiten bekommst du immer dann, wenn du bestimmte Dinge immer wieder auf die gleiche Art und Weise angehst. Mit anderen Worten, sie wiederholst. Du schreibst dir durch die ständige Wiederholung ein neues Programm, einen neuen Glaubenssatz, nämlich den, dass es richtig ist, diese Sache so und nicht anders zu erledigen. Und wenn du denselben Vorgang etwas mehr als 3 Wochen lang immer wieder auf die gleiche Art und Weise vollführst, hat dein bewusster Verstand keine Lust mehr, diese Sache minutiös zu kontrollieren, und er delegiert sie an dein Unterbewusstsein. Fortan denkst du nicht mehr darüber nach, du tust es einfach. Verhaltensforscher wissen inzwischen, du musst mindestens 21 Tage lang eine neue Verhaltensweise immer wieder bewusst auslösen, ehe der Vorgang an dein Unterbewusstsein delegiert wird und eine neue Gewohnheit als Programm angelegt ist. Nicht 19, nicht 20 Tage, 21. Das ist das 21-Tage-Phänomen. 21 Tage stellen wirklich das absolute Minimum dar. Je länger du dran bleibst, desto besser ist es natürlich und desto leichter wird es für dich. Willst du sicher gehen, so setze dir selbst eine längere Frist von 30, 60 oder auch 90 Tagen. Die Zahl der Wiederholungen arbeitet immer für dich. Viele schaffen allerdings nicht einmal diese 21 ersten Tage. Schaffst du sie, hast du dir selbst bewiesen, dass du auch 30, 60 oder gar 90 Tage dabei bleiben kannst. Wenn du also ein altes Programm, eine unliebsam gewordene Gewohnheit wieder loswerden willst, dann reicht ein einfacher Entschluss, ein ab heute nicht mehr, leider nicht aus. Solange dein altes Programm nicht komplett überschrieben, also durch eine neue Verhaltensweise ersetzt worden ist, behältst du das alte Verhalten und machst unbewusst weiter wie bisher. Darum beherzige das 21-Tage-Phänomen. Suche dir ein neues Verhalten aus, das du an die Stelle des alten setzen willst. Und dann steuere dich bewusst dazu, dieses neue Verhalten 21 Tage lang immer dann zu zeigen, wenn normalerweise dein bisheriges, automatisches Verhalten kommen will. Zu Beginn wirst du dich dazu zwingen müssen. Du wirst dich bei dem neuen Verhalten fremd fühlen. Es wird dir unangenehm werden. Je mehr Tage vergehen, desto schwerer wird es dir fallen. Und die Versuchung ist riesig, doch einfach das alte Verhalten weiter zu praktizieren. Was geschieht da? Dein altes Programm kämpft ums Überleben. Das ist alles. Deine alte Gewohnheit, die du dir ja irgendwann einmal mit viel Mühe angewöhnt hast, fordert ihre Existenzberechtigung ein. Schließlich war sie jahrelang ein Teil von dir, hat dich unterstützt und jetzt soll sie vor die Tür gesetzt werden? Darum wird sie gegen den Hinauswurf ankämpfen, mit aller Macht. Die gute Nachricht ist, sie hat nur Energie für genau 21 Tage. Dann ist der Tank leer. Nichts geht mehr. Wenn du also mit deiner neuen Gewohnheit durchkommen willst, dann musst du nur einen Tag länger dabei bleiben. Denn am 21. Tag mag dein Verstand nicht mehr und entlässt die neue Gewohnheit ins Unterbewusstsein, wo sie fortan automatisch ohne dein Zutun ausgeführt wird. Belohne dich in den ersten 21 Tagen überschwänglich für jeden Tag, den du standhaft geblieben bist. Zeige der neuen Gewohnheit, dass sie dir von Herzen willkommen ist. Lade deine neue Gewohnheit ein, zu verweilen, und du wirst sehen, sie wird bleiben. Hier noch einmal eine kurze Zusammenfassung. Beherzige das 21-Tage-Phänomen. Erstens, jede Gewohnheit ist automatisiertes, an dein Unterbewusstsein delegiertes Tun. Zweitens, eine neue Gewohnheit nimmst du an, wenn du die gewünschte Verhaltensweise mindestens 21 Tage lang bewusst ausführst. Drittens, nach 21 Tagen erlahmt die Widerstandskraft der alten Gewohnheit allmählich. Sie gibt auf, weil ihre Beharrungskräfte je länger, desto mehr aufgezehrt werden. Viertens,
Je freudiger du die neue Gewohnheit begrüßt, desto sicherer hast du Erfolg.